Der nächste Song bei Track by Track hier ist unsere Ballade auf dem Album, der wahrscheinlich ruhigste Song auf der Scheibe, nämlich Du bringst mich um. Es geht um den Tod wie oft bei Hämatom, denn wir sind eine Band, die richtig fröhlich ist und den Menschen in Zeiten der Pandemie wieder Hoffnung geben will. Deswegen taucht Tod auch so oft bei uns in den Texten auf. Ich würde sagen, bevor ich über diesen Song, oder bevor wir, und West, ich rede da gerne mal mit, über diesen Song quatschen, spielt West ganz kurz diesen Song an, also pscht. Du bringst mich um. Meinen Schlaf, meinen Verstand. Lass uns verdrückt in die Ferne kommen. Du bringst mich um. Hältst mein Herz in deiner Hand. Du bringst mich um. Und ich kann nichts dagegen tun. Ja, das war er, bzw. das war ein Ausschnitt aus Du bringst mich um. Es geht um eine zerbrochene Liebe. Ein Liebeslied, in dem geschrieben wird, eine verlorene Liebe wiederzugewinnen, um mit dieser alt zu werden und zu sterben. Die Geschichte des Songs ist die, dass ich dieses Lied geschrieben habe, ursprünglich, glaube ich, für das Bestia der Freiheit Album. Und seitdem liegt dieser Song roh und wurde nicht so richtig angefasst. Wir waren uns einig, dass er nicht schlecht ist, aber irgendwie war kein Platz mehr für Balladen auf dem letzten Album. Ich bin mir sicher, jeder hat es schon erlebt. Jeder hatte schon genau diese Gefühle, dieses Ringen, seine Liebe wieder zurück zu erobern, zu bekommen, eben mit dem angesprochenen Traum zusammen alt zu werden. Was saufen denn den ganzen Schnaps aus, Alter? Kein Schlagzeug. Dafür haben wir ein Streichensemble eingebaut. Echte Streicher, auch ein Traum von uns gewesen, mit echten Streichern und echten Bläsern mal zusammenzuarbeiten, beziehungsweise die eben auch auf unseren CDs festzuhalten. Bei eben so einem Song wie Du bringst mich um, hat es natürlich super gepasst und schafft es nochmal diese Emotionen, deines Gesangs zu unterfüttern, voller Breitseite aufzuschlagen. Suche nach Dir unter all den Scherben, um in Deinen Armen zu sterben. Komm, bring uns um!